Hey, hoi und Sali zusammen. Ich bin Janus und ich begrüße recht herzlich hier auf dem Channel vom Guetzli-Krieger, der hier gerade neben mir sitzt. Sali zusammen! Ich und der Guetzli-Krieger haben uns gedacht, wir machen mal etwas Spezielles, und zwar das Let's Play Together von Mario Odyssey, und wir werden das machen im Dual-Modus. Wir selber kennen das Spiel jetzt noch nicht wirklich, werden uns also selber mal ein bisschen überraschen lassen, was da läuft. Und ja, ich denke, wir werden da gerade mal frisch starten. Was meinst du, Guetzli-Krieger? Genau, ich denke, ich drücke jetzt mal den Startknopf und dann schauen wir mal, wie es losgeht. Im Himmel über dem Pilzpalast. Ah, da ist schon der Bowser und es gibt schon recht Rabatz, wie es aussieht. Ja, das ist jetzt schon wieder am Prügeln da, eh? Das kennt von früher. Ja, tatsächlich ein altbekanntes Duell. Mächtig Schiff hat er da am Stehen. Und er scheint da wirklich ein bisschen in seiner Hochzeitstracht aufzutauchen und Siegesgewiss zu ziehen. Ja, heute hat er mal schick gemacht, ja. Okay. Mario verliert da seinen Hut, der Bowser hat seinen Hochzeitszylinder geschleudert, okay. Oh, der hat in sich, der Hutzylinder, du. Muss wohl sein, Krone von der Prinzessin hat Augen, auch interessant. Und da ist Mario sein Cap, wo Bowser vor die Füße rutscht und er steht einfach drauf. Okay. Zeit für meine Hochzeit mit Peach. Bist du etwas eifersüchtig, Mario? Okay, da wissen wir jetzt, woher der Wind weht. Den Hut zum Grussen und weg ist er. Und der Mario sind nur segelt jetzt gegen oben, idyllisch. Okay, so idyllisch ist die Schiffsschrauben hier. Im Einzelteil, da hätte ich jetzt nicht unbedingt erwartet, muss ich sagen. Und da ist ein Bu mit einem Hut. Ja, ein Buhu mit einem Hut. Sieht das so aus? Sieht das so aus? Mal schauen. Okay. Hm. Der erste Speichervorgang, auch immer schön. Aha. Da ist der Mario gelandet. He? Und es ist wieder der Bu mit dem Hut. Ja, jetzt geht's los. Da. Okay, wir können uns mal umsehen. Okay. Hoppla, und aufstehen. Und der Bu hat den Mario seine Mützenweste dabei, okay. Sieh, da oben ist er. Der Sieg geht ab, wie sonst etwas. Aha, jetzt müssen wir dem hinten nachjagen, der ist aber ziemlich flink. So, Zylinderfrösch. Interessant. Gut behütet, hä? Okay, ah, die geben Münzen. Oh. Die Hüte geben Münzen, hä? Da machst du es aber gleich. Okay, alle mit Hüten unterwegs. Da unten ist er. Bus mit Hüten. Ist mal etwas Neues, ist mal etwas Neues. Sieht schon aus, gell? Sieht schon so aus. Also. Tut mir leid, dass ich abgehauen bin. Ich bin etwas schreckhaft. Ich habe gesehen, was vorhin passiert ist. Alles gut bei dir? Du bist hier im Hutland. Wir wurden gerade vom selben Ungeheuer angegriffen, das dir so übel mitgespielt hat. Das Schlimmste ist aber, dass es meine kleine Schwester entführt hat. Ah. Ah, da ist die Krone. Krone von der Peach, ja. Ich wollte eigentlich ein Schiff klar machen und diesem Ungeheuer hinterher. Aber unsere gesamte Flotte wurde während des Angriffs vernichtet. Ah, sieht nicht schön aus da. Ich meine, wir sollten im benachbarten Land noch ein Schiff finden. Von der Spitze des Hutturms komme ich da bestimmt hin, aber die Schergen des Ungeheuers versperren den Weg. Wir kämpfen für dieselbe Sache nicht. Wir sollten uns zusammentun. Mal sehen, ob wir uns aus der Klemme helfen können. Aha, die Figuren stehen für Namen. Ja, die sind wir uns sagen nächstes Mal. Ja. Oh, stylisch, ja? Mario Swag. Nicht so dein Stil? Wie wär's hiermit? Ja, jetzt hat es wieder geflickt. Hä? Und da schleudert er noch Cappy ist jetzt dein Begleiter. Jetzt können wir schon in Dual-Modus wechseln, Guetzli Jäger. Ich glaube es fast. Mal schauen. Ja. Absolut, okay. Ja, dann steige ich doch mal ein. So, okay. Ja, passt. Ich bin also der Cappy. So. Was kann ich noch? Ah, ich kann mich selber schleudern und wieder zurück. Hoppala! Kann ich da gerade so ein Ding ausgerissen? Okay, dann ich kann Münzen einsammeln. Sammeln wir die, damit das weg sind. Ja, ich würde mal sagen, sind wir da mal ein bisschen die Blöcke da. Oh, schau, da können sogar Vögel hüten da. Okay, nicht schlecht. Ja, gut, das Aber ist da weißt du, was fällt mir jetzt gerade auf, wenn ich die Dinge anschaue? Die Münzen anschaue. Du hast keine Sterne mehr drauf. Sonst sind sie doch immer mit Sternen gewesen. Ja, da kannst du überall drin Ja, sitzen. stimmt, ja. Oh, jetzt haben wir aber die Bank gefunden, glaube ich. Das ist eine Bank geplündert, läuft bei uns. Okay. Ah, schau mal, da oben kannst du auch noch. Ah, tatsächlich? Interessant. Ah, schau mal hinter dem Post. Aha! Da hat es noch mehr Münzen wieder. Nicht schlecht. Wir haben dann keinen Weg gefunden. Und nochmal ein. Nicht übel. Ich weiss jetzt aber gar nicht, wo die Münzen bringen. Wahrscheinlich leben, denke ich. He? Ich denke es auch, wenn du irgendwie 100 Stück hast, und so wird es wahrscheinlich das Leben geben. Vermutlich schon meistens so, ja. Vielleicht sehen wir es ja, wir haben ja schon 92, vielleicht sehen wir das dann gleich. Ja, no, hoppla, schon rein raus. Das Hurenhütli, das ist noch Oh nein, mein Luftschiff, okay. Ja. Ja, da. Das, ah, kann man da nicht so. Ah, nein, sind wir jetzt Mal noch. Die Zylinderhäuser kann man nicht, hä? Nein. Das nicht. Ja, hoppa. Ah, schau jetzt. Überall. Da etwas abgegangen, oh, da kommt noch Wasser. Ne? Oh. Nein, kann es nicht mehr verwischen. Ist noch ein bisschen gewöhnungsbedürftig, der Hut steuern irgendwie, aber okay. Schon witzig gemacht. Ja. So. Also, ist der Kollege da? Willkommen in Zylinder, in dem ganzen Stolz des Hutlands. Soll ich dir was über die Anleitung erzählen? Ja. Kann ich dir mal reinschauen? Schauen wir mal schnell rein, genau. Steuerung. Gut, das ist. Gut, da haben wir ja schon ein bisschen herausgefunden, oder? Ja, ist so ein bisschen Basic Mario, würde ich sagen, oder? Ja. Ah, da ist noch ein paar Kombos. Ah ja. Okay. Gut, das ist jetzt so neu, das kenne ich jetzt nicht so. Ja. Dann schauen wir da unten rechts, so ganz im alten Stil. Ah ja, da, im Retro-Style. Okay, interessant, ja. Da, wirklich Da wird jetzt sicher noch einiges erwarten, so wie das aussieht. Ja. Ja, sieht noch vielversprechend aus. Da bin ich jetzt echt mal gespannt. Ah, Camper-Aktionen, da werden ich auch gut, da wissen wir noch nicht drüber. He? Reisetipps. Okay, ja, das sind einfach so ein bisschen Basic-Infos, wo du bist von der Minimap und was ist ein bisschen. Okay. Ja gut, dann würden wir sagen, machen wir weiter, oder? Gut. Oh, schon. Ah, wo bin ich jetzt so dreckig geworden da? Ja, weißt du wieso? Das ist, weil du der Rauch gelaufen bist. Ah, Das ist noch interessant, da kenne ich bis jetzt von keinem Mario-Spiel, ne? ja, das ist wirklich Dass so. so die Umgebung abfährt. Ja, schau Da weiter. kenne ich jetzt echt, ne? Willst du zum Huthund-Eingang liegt in dieser Richtung, okay? Und was ist denn da hinten noch? Der Kollege sieht ein bisschen nervös aus, he? Braucht er Hilfe? Die Handlanger des Bowser-Ungeheuers kann ich von hier aus sehen, aber ich kann nur tatenlos umherschweben und zusehen, okay? Okay. Oh, holla, Entschuldigung, das war jetzt so extra gewesen. Sind wir da unten auch schon gewesen? Ah, schau, da jetzt habe ich hinten? Blumen zum Wachsen gebracht. Schau mal. Sind wir da hinten unten auch schon gewesen? Ja, ich habe es gemeint am Anfang. Ist nicht da gewesen. Schon mal schauen. Ah nein, da sind wir noch nicht gewesen. Nein, da sind wir noch nicht gewesen. Hoppala. Schau mal da das Hütchen rein, geht das nicht kaputt. Ah, nein. Und irgendetwas ist das. Da ist die Tür dahinter zu, wie wenn ich mal denke. Da ist doch schon irgend so eine Bonusgeschichte. Aber die gute alte Stampfattacke rettet uns noch einmal nicht. He? Naja. Na gut, dann würde ich sagen, gehen wir mal zum Turm und schauen, Das was meine, uns ja. dort erwartet. Hopp. Kannst du eigentlich auch etwas zerschlagen? Kann man nicht? Ja, du kannst mich einfach auch Ja, werfen. ich kann dich werfen und einfach so mit der Stampfattacke ein bisschen. Aber du kannst ja da auch ein bisschen eigen spielen. Ja, warte, ja, schau. Kann so nicht. Oh, da sind Vögel drin gewesen. Da war ein Schalter, okay, den haben wir mal umgelegt. Ah, jetzt kommt der riesig schöne Schwung in die Luft da vorne. So noch passt das. Nicht schlecht, gut, der Team Schalter so offensichtlich positioniert. Hä? Ah, was sind da? Da haben wir schon die ersten Gegner. Ah, Gumbas! Ja, jetzt da. Goldige Gumbas. Zack, und weg sind sie. Willst du da nochmal die Blümchen da pflanzen? Da? Was sind da dabei? Ich weiß nicht. Ah, schau, Ah, das Leben. Leben! Ha! Gut, dann sollte Ja, man wir haben da- schon 119 Münzen schon nicht bekommen. Weißt du etwas, was wir bekommen? Nein. Ah, ja. Gut, ich weiß nicht, vielleicht gibt es auch irgendwie einen Shop oder Gut, das etwas. Score geht auf 1000 gut. Ja, Aber 1000 Münzen. vielleicht gibt es irgendwie einen Shop oder etwas, wo kannst du so Ausrüstung oder so kaufen, einfach um die Style ändern oder so, ich weiß nicht. Meinst du bei Mario? Ja, wer weiß, Ja, da gehörst du was sie gemacht haben. Irgendetwas werden die Leute schon sich so viel rum. Weißt du, ah! Was ist jetzt passiert? Das Hütchen auf der Flasche, let's go. Ah, okay. Ah, jetzt sucht der Mario in Flasche. Speziell zum grossen Flasche. Okay. Interessante Animation irgendwie. Okay. Ribbit. Aha, jetzt sind wir ganz offiziell der Frosch. Mit in der Schnauze natürlich. Mario-like, oder? Okay. So. Und jetzt. Oh, jetzt können wir aber gumpen, du. Wahnsinn, wie Springböcke. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Ja, das ist Zack, wirklich ja, da geht praktisch. alles Münzen. Den kann man buchstäblich überspringen. Okay, So. nicht schlecht. Und Schwimmen kann man auch echt gut. Ne? Zack, wieder Münzen abkassieren. Das ist jetzt wirklich praktisch, der Frosch. Ohne wäre wahrscheinlich gar nicht weitergekommen. Ohne wäre So man hoch ziemlich kommt aufgeschmissen gewesen, man. Oder? Wie stört er sich so? ja. Ja, ist eigentlich schon, also am Boden unten ist schon ein bisschen schwierig Oh, zu hast du mal steuern. Herz? Ah, wenn das nicht So in der Luft ein bisschen rumfliegen da, das ist geil. Okay, jetzt sind wir da. Gut. Schatztruhe. Aha, drücken dein ursprünglich Äußeres. Ja, wahrscheinlich ist es ganz in die Luft. Oh, Papa. Der Frosch hat es gerade verjagt. Das ist ein Riesenherz. Oh, das Drei sind gerade extra Leben. Drei Leben. Können wir hoch, können wir hoch, sagen aber nicht nein. Gut, dann hat's da noch etwas. Nicht wirklich, ja. Ein Okay, riesen jetzt muss ich ja schon Luft an. Gut, dann gehen wir rein. Schauen, was jetzt als nächstes kommt. Ah, jetzt, das Das ist schon nicht am Maus. Jetzt, glaube ich, aber ich sehe eine freundliche Hose wieder. Ah, Checkpoint, hä? Das sind seine Helfer, ah, der erste Checkpoint. Gut. Hat alles zerstört. Der zweite und so. Laufen eben nur so eine Haut auf und durch, okay, die haben noch Humor, hä? Kannst du uns nicht irgendwie helfen? Wie viel, wer hat das angerichtet? Ich kann vielleicht allerdings nicht bei den kleinen Finger rühren. Ich habe gleich mal die Schrift vibriert, also wie wenn es im Zimmer sind. Ne? So, na gut, jetzt der wieder gerichtet. Pass bitte auf, okay, werden wir Wollen wir machen. noch da rumlaufen? Ah, schau jetzt da haben wir da die wieder gleiche so? Szene, hä? Ist da einfach kaputt, oder? Das ist vielleicht ein zerstörtes Haus einfach. Ja, kann auch sein. Ich hoffe, man ist okay. Ja, vielleicht ist es einfach ein zerstörtes Haus, könnte schon Ja, recht jetzt sind haben. wir einfach einmal rundherum. Ja, wahrscheinlich ist es ja auch nicht so speziell. Kann schon sein, dass es einfach ein zerstörtes Haus ist. Ja. Gut, dann. Gehen wir mal schauen. Oh, schau jetzt da, können wir aber richtig abkassieren. Okay. Und jetzt sind da die Kollegen da oben. Okay. Dafür gestalten. Oh! Ah, jetzt kommen wir nicht passieren. Oh, das sind Rabbits. Also die sehen richtig krank aus da. Muss ich jetzt Vor allem ehrlich sagen. dahinter da. Hey, der Chef Bowser hatte recht, als er sagt, ein schnurrbärtiger Geselle würde sich in unsere Vorbereitungen einmischen. Wir sollten uns wohl mal vorstellen. Man nennt uns die Brudels. Unseres Zeichens Hochzeitsplaner des glücklichen Paares Bowser und Peach. Wir haben den, Hutschatz, Ja, kleinen Hutschatz. Schatz, Schwesterschatz, den wir wollten. Wir können also weiterziehen. Vorher müssen wir allerdings noch diese Störenfriede aus dem Weg räumen. Okay, da kommt jetzt der so im irischen Style mal runter. Oi, oi, oi. Oh, da geht schon voll ab. Erste Bossfight. Oh, wow. Na gut, ich muss da gar nicht viel machen. Hä? Da Einer einmal zockt ich drauf. alleine, er holt das Leben da, zack, zack. Oh, jetzt. Da ist ein Hut-Gameplay. Jetzt geht's ein bisschen ab. Da. Hut-Gameplay vom Janus. Zack, zack, und nochmal einmal gib ihm. Jawohl. Komm ich oben drauf. Zack. Zack. Zwei, nur zwei Hits. Ich hätte jetzt gedacht, Der ist dreimal, jetzt aber- recht locker gewesen, aber gut, ist ja der erste Gegner Ja, gewesen, gut, das müssen der ist wir ja auch nicht zum sagen. Einwärmen gewesen. Der Ja. darf nicht zu heftig, vielleicht kommt da noch mal etwas. Nein. Schau, da ist die andere Stadt, wo er erzählt hat. Beeindruckend. Jetzt kommen wir mit Hilfe der Leitung weiter. Okay, also ich würde sagen, das bedeutet, wir haben das erste Level abgeschlossen. Ja, mal Hä? so das Intro. Würde ich sagen, ja. Okay. Ja gut, ich würde sagen, mit dem ersten Teil vom Spiel sind wir in dem Fall durch. Ah, schau jetzt, ich habe eine Idee, spring hoch und wirf mich auf das Ding. Ah, Okay, ja, dann werden wir rüberkommen. Ja gut, ich würde jetzt sagen, der erste Teil vom Spiel ist vorbei. Hat doch echt Spaß Ja, gemacht, mal oder? also. Mal ein neues Konzept. Genau, im mal ein Mario. bisschen neu, aber macht wirklich Aber gleich auch der Spaß. Classic Feeling, oder? Nicht übel. Ja, ich würde sagen, wir machen hier in dem Fall mal eine Pause und sehen uns dementsprechend wieder beim zweiten Teil vom Game und somit unserem zweiten Video. Ja, ich wünsche euch einen schönen. Ja, also in dem Fall, ja. Wünsche ich euch auch einen schönen noch und bis zum nächsten Mal. Schaut euch wieder rein, wenn es heisst Let's Play Mario Together Part 2. Aber jetzt kommen wir gleich noch schnell schauen. Nicht gewundert, was passiert. Aha, jetzt funkt's also. Jetzt können wir den Controller überschütteln. Ja, okay, hä? Gut. Nicht schlecht. In dem Fall, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Tschüss zusammen.